Es isch der letscht Schueltag vor de Ferie gsi. Roli! Hüt wird's läss in der Schule hin. Oh, für euch vielleicht schon, aber ich habe die Aufgabe nicht gemacht. Ciao zusammen. Wollt ihr einen Schokostängel für die Pause? Oh, ja, gern. Ja. Danke, Onkel Sammy. Oh nein, so etwas. Morgen, Rösli. So eine Katastrophe, Sammy. Die Masern gehen um. Und die sind doch so ansteckend. Los mal zu. Masern verbreiten sich sogar über die Stadt hinaus. Tauchen sicher überall auf, auch bei uns. Da lies selber. Ganz gross im heutigen Tagblatt. Mami, was habe ich da im Gesicht? Jesses, ich has ja gewusst. Die Masern sind schon angekommen. Ja, ich gehe gerade ins Bett, wenn ich von der Schule heimkomme, gell, Mami? Ja, kannst denken, Bub. Du bleibst mir heute daheim. Nicht, dass du noch die anderen ansteckst. So ein Lausbub. So ein Beschiss. Gut gemacht, hä? Tada. Alle Eier in die Pfanne und dazu ein Speck. Knusprig brötelt vom Erwin und im Schnut sind sie weg. Ja, Otti, fein, hä? Was meinst du? Das ist ein Wirtschaften zum Morgen, gell? Und jetzt der Auflauf in den Ofen. Warum nimmst du nicht nur ein Müsli, wenn du Hunger hast, Otti? Morgen miteinander. Heute machen wir es. Also, heute machen wir ein Fitnesstraining. Ich freue mich, dass ich unsere Brandspezialistin Petra Muckler darf begrüßen. Sie bringt uns, glaube ich, sicher in Schwung. Hä? Oh nein. Rolli, ich gang schnell zu Bella. Deck dich gut unter, gell, Bub? Schon gut, Mami. Schön verwünscht. Jetzt aber schleunigst voraus. Einen freien Tag im Bett vergüden wäre ja schade. Ade. Beugen, strecken, beugen, strecken. Los, Herr Hauptmann. Beine durchstrecken. Ja, ich muss aufpassen, ich habe es eben im Rücken. Hä? Beugen, ja wahr. Ab und auf und ab. Sehr gut, Sammy, so ist es Ab, recht. Jesus Gott. Bis zu den Zechen runter, bis zu den Zechen Habe runter. meine Otti, Zehen und schon lange nicht mehr gesehen. anlangen, Der Bauch, weisst, Petra. anlangen. Ah, jetzt hat es etwas Ja. verschrissen. Das war ein bisschen mager, Fischer und Strasser. Ich erwarte vollen Einsatz. Darum könnt ihr jetzt noch ein bisschen joggen. Was? Bitte, also. Bitte, warum jetzt noch? Was geht Auf die joggen? Plätze! Fertig! Los! Nein, Moment. Los! Oh, ich meine ganz ernst. Rolando Ballini, der beste Büchsenwerfer weit und breit. Hoppla! Und noch ein Treffer. Mir langt's jetzt denn noch. Joggen sind gesungen, aber kannst denken, kommst ja schon total auf die Stümpe. Oh, die zwei könnte ich doch einmal verwünschen. Aber wie? Es müsste ein guter, lustiger Streich. Aha, genau. Das ist nicht schlecht. Roseli. Oh, und jetzt in den Büsch. Dann, ja, jetzt gehe ich in den Büsch schauen, wie es rauskommt. Hoppla! Komisch. Ja, können schwören, das Dorf zurück ging's dort durch. Meinst du? Ja, der Wegweiser wird schon stimmen. Komm weiter, sonst mach ich den wirklich nicht mehr. Viel Vergnügen! Büchsen. Nicht das Konservenbüchsen. Also, muss schon sagen, frische Sachen täten euch besser, Herr Hauptmann. Ja, nun, mir kann das ja gleich sein. Ich muss jetzt gehen. Ja, das habe ich auch schon gedacht. Wo sind auch der Fischer und der Strasser? Übrigens, zu viel Sport kann dann auch ungesund sein, Herr Hauptmann. Ah ja, aha, so. Ist glaub gescheiter, wenn der Feuerwehrmann Sammy und ich gehen schauen, was los ist. Hä? Petra hat ihnen viel Glück gewünscht und ist in die Stadt zurückgefahren. Und der Sammy und der Hauptmann Flammer sind die beiden Jogger suchen. Aber so schnell haben sie sie nicht gefunden. Wahrscheinlich haben die sich fürchterlich verlaufen, hat der Sammy gemeint. Unterdessen haben der Otti und der Erwin ein bisschen müssen verschnaufen und sind gerade eingeschlafen. Das hat der Rolli, der Schlingel, natürlich ausgenutzt und hat ihnen den nächsten Streich gelandet. Er hat sie geschminkt mit Maserentüpfli. Ah, dort sind sie, Herr Hauptmann. Herrschaft, schön verlaufen. Hä? Ein Busfahrer sollte doch den Weg kennen. Oh, hey, der Sammy kommt uns holen. Schön gut. Ich bin froh, dass ihr kommt. Wir haben nicht mehr mögen. Herrschaft, hindern. Masern. Was? Oh, du hast Flecken? 999 von Zentrale over, Jupiter over, Ja, da Jupiter 999 over. Brand im Feuerwehrlokal over. Oh. Jupiter 999 verstanden. Brand im Feuerwehrlokal. Wir kommen sofort. Over. Verstanden, Ende. Da müssen alle an die Schläuche, Herr Hauptmann. Masern hin oder her. Richtig, kann ich auch gerade sagen. Los, rein mit eurem Mann und ab. Das ist der Hochherz, Herr Hauptmann. Okay, ich schalte den Strom ab. Schluch 1, Wasser! Schlauch 1, Wasser, Marsch. Wie steht's, Sammy? Wir haben es langsam im Griff, Herr Hauptmann. Gut, Wasser abstellen! Unseren Auflauf hat's verschmürzelt. Zum Glück ist mit unserem Feuerwehrlokal nicht das Gleiche passiert. Hey, Erwin, zeig mal. Kratzt dich noch einmal im Gesicht? Mhm. Du, ich weiss, glaub, woher dass du die Flecken hast. Komm, Erwin, komm. Wie geht's dem Patient? Ach, er war den ganzen Tag im Bett. Gewesen. Hoi Mami, schau, die Flecken sind weg. Ich bin wieder gesund. hä? Ja, kannst denken, Bub. Schau mal in den Spiegel. So schnell geht das nicht. Oh, aber das kann doch gar nicht sein. Die Masern kannst du halt nicht einfach abputzen, weisst Hoi, Rolli. Die Lehrerin hat gesagt, müsst ihr keine Sorgen machen wegen den Aufzügen. Super. Ja, könntest du es nach der Ferien bringen? Oh Mami, mir ist schlecht.